Kälte, Dunkelheit. Ja, der schwedische Winter hat mein Gemüt ganz schön zermürbt. Und in solchen Phasen werde ich sehr empfänglich für die wundervollen Versprechen von außen. Ich habe hier eine Wunderpflaume bestellt. Ich habe einen dieser Trends ausprobiert und schnell gemerkt, was meinem Körper wirklich gut tut, ist sehr viel einfacher. Ich habe hier eine Wunderpflaume bestellt. Die werde ich jetzt erstmal öffnen. Das hier ist eine japanische grüne Pflaume, die 30 Jahre lang fermentiert wurde. Das wird ja als Wundermittel angepriesen für eine Darmsanierung oder als Start für die Darmsanierung. Das soll ja erstmal darmreinigend wirken. Und das hat mich sehr interessiert, da das Ganze ja auch bei Depressionen, Angststörungen und so weiter helfen soll. Also alles, was wir heute so an Krankheiten kennen, hat ja irgendeinen Ursprung und ganz viel davon liegt im Darm, in einem unausbalancierten Mikrobiom. Und deswegen möchte ich das testen. Deswegen habe ich mir diese fermentierte Pflaume hier bestellt, die auch nicht so wirklich billig war. Ja, die möchte ich heute Abend nehmen vor dem Schlafengehen und dann mal schauen, was passiert. Aber damit das Ganze ein bisschen leichter verdaulich wird, werde ich das zuvor in warmem Wasser einlegen. Dann kann das da noch ungefähr 2 Stunden einweichen. Und dann werde ich das vorm Schlafengehen zu mir nehmen. Alright, alright. Die Pflaume ist eingeweicht. Das Wasser werde ich jetzt trinken. Dann esse ich die Pflaume. Dann gehe ich ins Bett. Schmeckt ganz lecker. Schmeckt wie ein pflaumiger Tee. Ja, riecht wie eine Trockenpflaume. Lecker. Süß und pflaumig. Das sind jetzt schon 4 Minuten Videoaufnahme von mir am Abend, wie ich eine fermentierte Pflaume konsumiere. Frag mich zwar gerade, ob das spannend ist für Zuschauer, das zu sehen. Ich persönlich fände es spannend zu sehen, wie jemand eine fermentierte Pflaume isst. Pflaume ist weg. Ich trinke jetzt noch den Rest Pflaumenwasser aus. Und dann geht's ab ins Bett und dann schauen wir mal, wie der Tag morgen so wird. Good night. Ja, gestern Abend habe ich die fermentierte Pflaume gegessen und mir ging es gut heute. Nichts Auffälliges oder Schlimmes oder ja, es war okay. Ich habe jetzt noch so eine kleine Pommelozini, die war in diesem kleinen Probepäckchen noch drin. Die werde ich mir heute gönnen und ich werde auch die wieder in Wasser einweichen, damit das Ganze ein bisschen bekömmlicher ist. Aber jetzt machen wir die erstmal auf und gucken, wie die aussieht. Erstes gutes Stück, ein bisschen kleiner. Eigentlich wie so eine Knetmasse. So ein bisschen auseinanderbröckelt.
Riecht säuerlich, angenehm. Das schmeckt wie so ein kleiner süßer Snack. Ein bisschen süß-säuerlich. Ein bisschen wie meine Chocolate Balls, die ich immer mache. Naja, das werde ich jetzt auf jeden Fall auch nochmal 2 Stunden einlegen und dann das Wasser dazu trinken. Ja, also das war nicht so klug, die einzuweichen. Jetzt ist sie nämlich ein bisschen matschig geworden. Aber wir essen sie jetzt trotzdem mal. Die schmeckt intensiver als die Pflaume von gestern. Gute Nacht. Guten Morgen. Ich bin wieder bei Tageslicht zu sehen. Und auch wieder ein bisschen mehr im Fokus. Warum ich diese Pflaume ausprobiert habe, ist, ich beschäftige mich gerade sehr viel damit, wie man eigentlich Glück im Leben findet und wie man vor allem auch hier Glück in Schweden finden kann. Und ich denke, da spielen sehr unterschiedliche Faktoren mit rein. Das, worauf ich mich gerade sehr stark konzentriere, ist eben die Ernährung. Denn meiner Meinung nach beginnt Glück auch in einem gesunden Darmmikrobiom. Und deswegen habe ich mich dazu verleiten lassen, mal auf diesen Trend aufzuspringen. Ich weiß ehrlich gesagt gar nicht, ob es immer noch ein Trend ist. In meinen Augen ist es ein Trend, aber vielleicht ist es auch nur eine verzerrte Wahrnehmung, weil mir YouTube eben gerade solche Dinge vorschlägt. Deswegen habe ich mich mit diesem Thema auseinandergesetzt. Und mein abschließendes Fazit zu dieser Wunderpflaume ist, es lohnt sich nicht. Ich denke, es ist ein Wellness-Produkt, es ist sehr viel Marketing, was da dahinter steckt. Natürlich ist es gesund, diese Mischung aus fermentiertem Lebensmittel, Ballaststoffen und Kräuterummantelung ist schon eine sehr gute Kombination, die auch dem Darm gut tut. Aber ich denke, man kann das Ganze einfach auch günstiger haben, indem man einfach Trockenpflaumen isst. Die haben nämlich auch einen abführenden Effekt. Und indem man sich einfach gesund ernährt. Und jetzt zeige ich dir, wie ich das mache für mich selbst. Glück beginnt im Darm und ein gesundes Mikrobiom braucht Vielfalt. Es beeinflusst unsere Stimmung, unser mentales Wohlbefinden. Bewusst zu leben und gesund zu kochen ist zu meiner Leidenschaft geworden. Das ist meine Miso-Paste, Miso-Creme-Glasur mit Sesamöl und Sojasauce. Das schmeckt unglaublich lecker. Das ist ein sehr kräftig intensiver Umami-Geschmack. Ja, macht ein bisschen süchtig. Hinter mir kochen meine Kartoffeln. Die habe ich wieder in Kiefernadeln-Sud gekocht, weil das dem Ganzen einen schönen, feinen, harzigen Ton gibt und das Ganze immer so ein bisschen nach Wald schmeckt.
Jetzt habe ich noch eine Geheimzutat. Rosenwurz. Rosenwurz ist eins meiner Lieblingskräuter. Rosenwurz hat sehr schöne positive Eigenschaften auf unsere Psyche. Ich mache mir davon jetzt ein kleines bisschen über mein Gericht, denn ich mag den Gedanken, dass ich dadurch eine kleine Wellness-Komponente, eine kleine Anti-Stress-Komponente mit reinbringen kann. Und ich nutze wirklich nur ganz wenig, denn Rosenwurz hat einen recht bitteren Geschmack. Und das soll nicht so dominant werden in meinem Gericht. Jetzt habe ich gerade neu entdeckt, dass hier auch ein Messlöffel mit dabei ist. Dann nehmen wir doch gleich mal den. Jetzt habe ich ein bisschen Löffel-Chaos und Katzenhaaren an den Fingern. Dann testen wir die neue Kreation doch mal, ob sie auch schmeckt und ob sie des Videos würdig ist. Das wirkt vielleicht so, als ob ich immer zweifle, wenn ich probiere. Das liegt aber einfach nur daran, dass ich nicht so schnell bin, das, was ich fühle, schmecke, in Worte zu fassen. Das ist ein unglaubliches Potpourri an den unterschiedlichsten Geschmäckern. Ich möchte zuerst jedes einzeln testen, wie zum Beispiel die Kartoffeln, die ich in dem Kiefernadelsud gekocht habe. Es schmeckt unglaublich gut. Eine ganz feine Note ist das nur. Das würde untergehen, wenn ich das jetzt alles zusammen essen würde. Das schmeckt fantastisch. Die Soße, die ist extrem umami-lastig. Diese Ume-Paste, die ist eben auch sehr säuerlich und extrem salzig. Da muss man immer mit der Dosierung ein bisschen aufpassen. Ich habe aber auch jede Menge Sesammus mit reingemacht. Das erhöht ja diesen Umami-Geschmack und das schmeckt extrem gut. Sojasauce dazu, Miso-Paste. Die Möhren geben dem Ganzen noch ein bisschen was Süßes. Und diese kleinen braunen Nuggets, die ich hier noch drüber gemacht habe, das sind Soja-Nuggets. Und da kann man aber nach Belieben nehmen, was man möchte. Ich hätte auch noch Sojahack gehabt, was ich auch sehr gerne nutze. Ich denke, mein gekochtes Ei würde auch extrem gut dazu passen, wenn man Lust darauf hat. Geschmackserlebnis pur. Kann ich nur empfehlen. Sonne. So schön. Aber ich habe den Winter jetzt hoffentlich überlebt. Das sollten jetzt die letzten eisig kalten Tage gewesen sein. Jetzt wird es wärmer und dann bekomme ich auch im Haus wieder wärmere Temperaturen.
Er schmeckt sehr waldig. Nach Harz. Sehr, sehr lecker. Das war übrigens ein Geburtstagsgeschenk. Eine sehr, sehr süße Katzentasse. Ja, letzte Woche war mein Geburtstag. Deswegen war auch so viel los an Dinner-Events und deswegen habe ich sehr viel Essen gemacht, um diesen Start in mein neues Lebensjahr zu feiern. Ja, aber ich fühle mich gut. Ich fühle mich nicht älter. Ich fühle mich immer gut, wenn ich ein Jahr älter bin. Dann bin ich gleichzeitig auch ein Jahr weiser, ein Jahr erfahrener und manchmal, nicht immer, auch ein Jahr stabiler. Zumindest fühlt es sich jetzt so an und das ist ein gutes Zeichen für dieses Jahr. Der Winter, die trockene Luft und die Kälte ist immer eine große Herausforderung für meine Lippen und deswegen möchte ich jetzt mal mit den Zutaten, die ich hier zu Hause habe, einen Balsam selbst machen als Lippenschutz. Leider kann ich das nicht als feuchtigkeitsspendende Lippenpflege machen, weil ich diese Zutaten nicht habe. Aber ich werde es mal ausprobieren, ob es mir was bringt, diesen Balsam als Art Lippenmaske zu nutzen. Also ich möchte die Lippen vorher quasi am Abend mit Wasser anfeuchten und dann diesen Balsam auftragen, dick, damit es dann ein bisschen schützt und die Feuchtigkeit hält. Ja, ich bin ja nie ein Fan davon, Zutaten groß abzumessen. Ich mache das ja immer Pi mal Daumen und nach Gefühl. So werde ich das jetzt auch machen. Das Einzige, was ich im Kopf behalten werde, ist, dass ich so ungefähr das Verhältnis 1:10 zwischen Bienenwachs und meinen Ölen nutzen werde, damit das Ganze einfach eine schöne Konsistenz bekommt und ich das dann später auch gut auftragen kann. Ich habe hier so ein kleines Döschen. Das ist jetzt also meine Testdose. Mehr möchte ich nicht machen. Die werde ich jetzt auffüllen mit ein klein wenig Bienenwachs. Pellets, die ich hier habe. Als Hauptbestandteil nehme ich ein Mandelöl und dann werde ich noch ein paar Tropfen Schwarzkümmelöl einfüllen, damit das Ganze noch eine antibakterielle Wirkung bekommt. Bin gespannt, wie das wird. So, das kleine Döschen, das habe ich jetzt schon mal genutzt, um das Ganze ein bisschen abzumessen. Das werde ich jetzt einfach in das Schälchen hier geben, auf den Ofen stellen, damit das Bienenwachs langsam schmilzt. Allerdings habe ich gerade auch irgendwie einen Fehler gemacht, denn ich muss ja erst das Bienenwachs zum Schmelzen bringen und dann das Öl hinzugeben. Das heißt, ich werde das erstmal wieder trennen. Alles professionell hier. Aber ihr seid live dabei beim Experiment, einen Balsam zu machen. Versuch Nummer 2. Das ist jetzt das Bienenwachs, was ich schmelzen werde. Ist wahrscheinlich sowieso viel besser in so einer kleinen Metallform. Wie man sieht, geht das extrem schnell, dass das schmilzt. Das hat mir jetzt ein bisschen zu komisch gerochen, deswegen habe ich das entsorgt. Da war ja noch ein bisschen Mandelöl bei dem Bienenwachs mit dabei. Für das Bienenwachs an sich ist es nicht so schlimm, wenn man das kurzzeitig so stark erhitzt. Ich habe es kurz gemessen und das war dann schon über 80 Grad. Das ist für Bienenwachs kein Problem. Für Öle ist das ein Problem. Die sind nicht so hitzestabil, besonders die ich hier habe. Schwarzkümmelöl und Mandelöl. Und ich denke, das Mandelöl, das hat jetzt ein bisschen komisch gerochen. Das wird vielleicht oxidiert sein, ich weiß es nicht genau.
Deswegen, es war zum Glück keine große Menge, ich habe es entsorgt. Ich werde jetzt nochmal schön ordentlich nur das Bienenwachs erwärmen auf ungefähr 60 Grad. Und dann vermische ich das mit dem Mandelöl, lasse es abkühlen und zum Schluss kommt dann noch ein bisschen Schwarzkümmelöl dazu. Versuch Nummer 2. Man merkt, ich bin keine professionelle Kosmetikaherstellerin. Das ist mein erster Versuch. Gut, Versuch Nummer 3. Wir müssen das doch alles gemeinsam auf dem Herd erhitzen, denke ich, weil sonst vermischt es sich ja logischerweise nicht. Hervorragend, das hat funktioniert. Das lasse ich jetzt fest werden, 30 bis 60 Minuten. Und dann probieren wir das mal aus. Jetzt kriege ich das Papier nicht ab. Es ist so typisch. Es ist so typisch. Das kann sich jetzt nur noch um Stunden drehen. Stunden später. Wow. Ich habe über Nacht noch meinen selbstgemachten Lippenbalsam ausprobiert und eine Lippenmaske gemacht. Und ich muss sagen, das ist eine große Abhilfe. Nicht perfekt, meine Lippen, die haben immer noch Probleme mit Rissigkeit. Aber wenn man die Lippen zuerst mit Wasser befeuchtet und dann den Balsam drauf macht, ganz dick, dann ist das ein super gutes Schutzschild. Und es hilft, meinen Lippen ein bisschen mehr zu regenerieren. Also mein Experiment hat sich definitiv gelohnt. Ich habe eben eine englische Sprachnachricht versendet, deswegen ist mein Gehirn noch nicht ganz dabei. Ja, also lohnt sich, hat Spaß gemacht. Werde ich mal wieder machen, wenn mein Döschen aufgebraucht ist. Gesundheit entsteht im Alltag. Vielleicht ist die ehrlichste Form von Selbstfürsorge, bewusster zu leben, den eigenen Lebensstil aktiv zu gestalten. Weniger Selbstoptimierung, mehr Selbstbestimmung. Danke, dass du mir zuschaust.